So, jetzt ein kleines Video über Ersatzteile von Traggelenken für hinten für einen Mercedes-Benz. Es geht um Folgendes. Die Abzieher bzw. das Einpresswerkzeug hat einen bestimmten Durchmesser, der nicht unbedingt auf alle Zubehörteile passt. Und somit können Beschädigungen an den Gummimanschetten entstehen. So, ich demonstriere das mal, das Einpresswerkzeug. Es passt nicht. Ich würde praktisch das Gummi zusammendrücken und im schlimmsten Fall passiert dann dieses. Dieses Traggelenk musste ich, obwohl es neu war, wieder demontieren, da die Gummimanschette kaputt war nach der Montage. Das zweite Traggelenk ist das alte von Mercedes, wo das Gummi auf einer Seite defekt war. Hier kann ich aber nochmal demonstrieren, dass das ganz locker über das Gummi geht und dass man den Druck auch wirklich auf den Lagerkäfig ausübt und nicht auf das Gummi beim Ausdrücken oder Eindrücken. So, jetzt kommt das dritte Teil aus dem Zubehör, was meines Erachtens noch günstiger ist vom Gummi als das Mercedes-Teil. Hier passt alles ohne Probleme drauf. Und man sieht, ohne jeglichen Druck geht es direkt auf den Lagerkäfig. Also wenn, würde ich nur Teile benutzen, wo die Gummis nicht zu dick sind. Und in diesem Fall ist das Teil von der Firma Meile.